Altersheim, Seniorenpflege, private Betreuung zu Hause oder Pflege im Altersheim. Das ist wirklich ein aktuelles Thema, aber wenn ich daran denke, wenn ich Menschen eigentlich höre, fühle ich manchmal ein bisschen traurig. Ich habe keine Großeltern momentan. Eigentlich sie sind schon gestorben, lange her. Meine Oma habe ich gar nicht gesehen. Mein Vater war auch eigentlich nur 11 Jahre alt, vielleicht, als meine Oma starb. Mein Vater war ein Baby, kann man sagen. Ja, 11 Jahre oder so. Heutzutage wird darüber oft diskutiert und immer mehr Menschen wohnen nicht zusammen mit Großeltern. Wir leben in Indien und wir haben auch reiche Kultur. Und Family ist Schatz und wir sind darauf stolz in Indien. Die Institution Family ist sehr wichtig und Basis der Kultur, Basis unserer Kultur. Ohne Familie wäre das Leben vielleicht kein Leben. Wir sind alle verbunden, weil wir in einer Familie zusammenleben. Wir lieben einander. Wir unterstützen einander. Aber heutzutage diese Familie zerbricht und die Familien werden immer kleiner und kleiner. Wir haben heutzutage keine Familie, da 20 Menschen wohnen normalerweise. Früher gab es schon sowas, aber auch haben leider Großeltern keinen Platz in manchen Familien. Unsere Verantwortungen können wir nicht so einfach weglassen. Das ist eine Tradition. Also unsere Großeltern gibt es da, dann Eltern sind da, wir und dann kommen unsere Kinder noch und dann ihre Kinder. Wir sehen und erlernen automatisch von der Familie. Wenn meine Eltern meine Großeltern nicht respektieren, wie kann ich meine Eltern respektieren? Und wie Reza auch gesagt hat, wie kann ich dann eigentlich von meinen Kindern das erwarten? Das wird automatisch weiter so vermittelt. Diese Werte werden weitergegeben. So, meine persönlichen Erfahrungen, ich habe Großeltern nicht, aber ich kann sogar mir das gar nicht vorstellen, dass meine Eltern im Altersheim leben müssen. Geht nicht. Es ist okay, auch wenn ich viel nicht verdiene, bleiben Sie bei mir, garantiert. Ich bin stolz, Sie sind keine Belastung, Sie sind Segen für mich. Sie sind Schatz, Sie haben Erfahrung und wegen Ihnen also kann ich vieles eigentlich. Diese Werte sind da drin. Ich bin nur ich, weil sie es gibt. Das kann ich nicht vergessen. Meine Eltern sind für mich eigentlich alles. Und ich kümmere mich um sie, weil sie die ganze Zeit sich um mich gekümmert haben. Wie kann ich das vergessen? Heute bin ich erwachsen, aber bis jetzt haben sie alles für mich gemacht. So, das geht bei mir nicht. Und in meinem Heimatland sehe ich auch, normalerweise bleiben die Eltern auch nur in der Familie bis zum Tod. Man denkt daran gar nicht, dass sie auch draußen geschickt werden sollten oder nicht. Es gibt ja Probleme, manche haben kein Geld, manche haben keine richtigen Werte vielleicht, manche
verdienen schon gut, aber dann kommen nicht klar mit den Eltern oder Großeltern zusammen. Und dann sie beschimpfen und dann es gibt Streitigkeiten, aber das ist okay. Das ist okay. Aber die Familie bleibt Familie und immer zusammen. Heutzutage sehe ich auch, dass nur einige, aber das ist vielleicht der Anfang. Einige verlassen die Familie, besonders die Jugendlichen, die im Ausland leben, dann wollen sie nicht zurückkommen. Zum Beispiel einige sind in Amerika oder in Europa irgendwo, sie wohnen da und dann wollen nicht zurückkommen. Und die Eltern wollen dorthin auch nicht gehen. Ich weiß nicht, vielleicht gibt es etwas fehlt vielleicht. Und ich denke, das ist für sie nicht möglich. Ich weiß auch nicht die Gründe, aber ich interessiere mich auch dafür nicht. Wir müssen irgendwie so richtig planen. Wenn Sie also sich nicht um sie kümmern, dann sollten Sie natürlich Plan B haben und das wäre vielleicht Altersheim. Schon okay. Wir müssen aber richtig garantieren, ob das Heim für Sie gut ist, ob Sie also da sicher sind, ob Sie regelmäßig das Essen bekommen und alles okay in Ordnung ist. Vorteile gibt es auch, ja einige. Ich würde sagen, dass wenn die Familienmitglieder zusammen wohnen, dann bleiben sie auch gesund und glücklich. Die Eltern wollen eigenes Haus nicht verlassen. Und in Altersheim werden sie vielleicht nur krank und ja, ohne Familie werden sie nicht so glücklich. Meiner Meinung nach. Also sie wollen auch mit Enkelinnen oder mit den anderen Familienmitgliedern nur einfach Spaß haben und da genießen. Das ist ihr Haus. Wie können sie eigenes Haus verlassen? So, es gibt nur Vorteile und die Familie kann besser um sie kümmern. Die Familie kann sich besser um sie kümmern. Kein Altersheim könnte vielleicht das machen. Es geht nicht nur um Sachen, es geht um Liebe und Respekt. Das bekommt man also sicher nur zu Hause. Die Verwandten, Bekannten, sie kümmern sich auch um sie. Aber wenn sie das Haus verlassen, dann die Verwandtschaft, Bekanntschaft, Nachbarschaft, diese Familie, das ist dann was, das wird alles Unsinn, Quatsch. Manche sagen, dass es gibt auch Vorteile, wenn man im Altersheim. Aber ich denke, das sollte nur in einem Fall, wenn die Kinder nicht da sind, wenn die Kinder gestorben sind, wenn die Kinder eigentlich nicht leben oder nicht zusammenleben können, dann vielleicht, dann wäre das okay. Ja, am Ende würde ich sagen, dass Altersheim ist nur für die Eltern oder Großeltern, die keine andere Chance haben, die keine andere Möglichkeit haben. Also nur dann, wenn nichts funktioniert. Ansonsten sollten sie nur zu Hause sein und alle Familienmitglieder also richtigerweise mit ihrer Erfahrung also einfach benefitieren. Sie sind Schatz, sie sind Segen und sie sind wirklich sehr wichtig, wertvoll für uns. Ohne sie wäre das Leben kein Leben. Das ist dann nur Tod.